Und wir starten auch gleich rein. Die Weintraube, die Weintrauben. Die Wassermelone, die Wassermelonen. Die Zitrone, die Zitronen. Die Ananas, die Ananasse. Die Dattel, die Datteln. Die Mango, die Mangos. Die Feige, die Feigen. Der Granatapfel, die Granatäpfel. Die Nektarine, die Nektarinen. Die Honigmelone, die Honigmelonen. Die Birne, die Birnen.